an gutenstein i darf ich den blicken trauen unmöglich nein ist dies das holde tal von gutenstein das die natur zum landschaftssaal erwählte wo sie die wild erhabensten gemälde die marmor fest in felsenrahmen prangen an safir blauen wänden aufgehangen wo sind die bilder die so rein beglücken auf altem punkt doch immer neu entzücken die grüne wiese rund vom wald begrenzt die wiesmaragd auf schwarzem grund erglänzt die felsen deren haupt geweiht den sternen und aussicht bieten in die weitsten fernen wo täler um bewunderung zu erringen in reizender verwirrung sich verschlingen wo bist du wallfahrtsort der müden dulder du berg der sanft auf moos bedeckter schulter in demut trägt die stillen klosterhallen aus denen frommer mönche lieder schallen wo seid ihr wälder die als dunkle brücken der blick beschreitet nach des schneebergs rücken wo bist du selber riesekühner art mit weißem haupt und eisbehangenem bart umsonst dies alles ist dem aug entzogen es blickt durch nacht auf wilde wasserwogen die flut die schonungslos der wolk entquillt hat berg und tal mit nebel dicht umhüllt und was der mensch sich mühevoll geschaffen verheert natur mit fürchterlichen waffen drei bäche klar bis auf den grund zu schauen den herzen gleich auf deren treu zu bauen die aus entfernten bergen hier erscheinen um sich im tale brüderlich zu einen sie sind empört der unheilvolle regen mußt endlich zur verzweiflung sie bewegen und wie der mensch den die vernunft verlassen sich nimmer weiß in toller wut zu fassen so bäumen sich die aufgereizten wellen bis sie zum furchtbar wilden strom erschwellen es trieft der berg und seine wasserrauschen die bange höh mit talesschlucht zu tauschen dies mehrt die flut der elemente bunt wird auch im finstern schoß der erde kund es dringen quellen die bis jetzt noch schliefen mit wilder neugier aus des tales tiefen nun drängt der schwall sich frech in die gemächer es flüchten arme sich auf morsche dächer vom hohen kirchturm tönt ein schaurig läuten und mehrt der szene furchtbares bedeuten bald wird der strom die höchste wut erreichen schon bringt er losgerissener bäume leichen die hütte wankt sie stürzt die brücke kracht und angstgeschrei dringt an das ohr der nacht die aufgeschreckt durch solchen jammerton selbst machtlos bebt auf ihrem schwarzen thron und nicht vermag die urkraft zu verletzen die nur zerstört nach ewigen gesetzen der tag bricht an der regen hat geendet und ihre ersten goldenen strahlen sendet nach langer zeit die sonne auf ein bild das sie bewegt das sie sich neu verhüllt ein breiter see ist nun die weite flur und tief beschämt erblickt sich die natur noch lagern wolken auf des schneebergs haupt das land betrachtend das sie so beraubt der landmann schaut aus seines daches kammer mit tiefem leid auf allgemeinen jammer die hütte die er erst gestützt ist hin das feld zerstört und not ist sein gewinn sieht man des rauhen köhlers tränen fließen kann man sein herz dem mitleid nicht verschließen schon zweimal hat dies unglück ihn besucht doch er hat gottesfürchtig nicht verflucht der elemente bösgesinnt des toben und sendet gläubig seinen blick nach oben so find ich dich nach lieblich heitern stunden mein guten stein von trübem leid umwunden und alle die sich zu ergötzen kamen und sahen dein glück vor ihrem aug erlahmen verließen dich mit nichtigem bedauern heimkehrend nach der stätte stolzen mauern doch ich bin dir kein eigennützger freund der dich nur sucht wenn die sonne scheint der mit dir jauchzt wenn deine tafel voll und deinem kummer sagt ein lebewohl ich weile noch wenn frohe gäste fliehn weil um die berge düstere nebel ziehn mag man mich immer einen träumer nennen o dürft ich nie von meinem traum mich trennen wohl dem der seine träume lange liebt traum schenkt noch glück wenn wirklichkeit zerstiebt was du mir bist bist du nicht jedem wohl des tiefen menschlichen gemüts symbol denn alles was wir schönes in uns preisen hat die natur im großen aufzuweisen dies ist's was unwillkürlich meinen schritt magnetisch stets nach deinen bergen zieht die welt hat viele gegenden auf erden die sich gewiß noch reizender gebärden doch jeder liebt das land das ihn geboren und einen punkt den er sich auserkoren ich habe dich gewählt wild schönes tal und tausend klügere teilen meine wahl doch wie sich wahre lieb dadurch bewährt daß sie den gegenstand auch reizlos ehrt so würde ich dich dennoch lieb behalten wollt sich dein leib auf ewig missgestalten doch deinen reizen droht noch keine nacht der mensches ist den alter elend macht du schlummerst bloß dein winter ist nur schein ein süßer schlaf um doppelt jung zu sein von dir sind ferne noch des todes pforten dir ist kein schnell vergänglich losgeworden das einmal welk du nimmer kannst erblühen auf deine fluren wird der frühling ziehen mit stolz wird sich dein grünes haupt erheben durch deine adern strömt neues leben und wenn dich wieder grüßt mein heiß verlangen wirst du mit süßem lächeln mich empfangen wie einen teuren langersehnten freund der's treu und redlich in der not gemeint Ende von an gutenstein 1 an gutenstein 2 aus gedichte von ferdinand raimund aufgenommen für libri fox.org diese aufnahme ist in der public domain an gutenstein 2 am ersten mai 1827 auf der höhe des mariahilfer berges so schau ich dich im frühlingsschein du mein geliebtes gutenstein und durch bedeutungsvolle zahl begrüß ich dich nun siebenmal die welt so alt sie immer sei an trug und täuschung bleibt sie neu und edle wahrheit thronet nur im herzen kräftiger natur vertrauen ist ein muntrer wandersmann oft klimmt er froh den berg hinan und frägt ist hier die feste burg der treue da tönst zurück hier findest du die reue weil mein gemüt nun auch zu solchem los geboren so hab ich dich zu meiner braut erkoren du liebes trautes gutenstein hier will ich oft des beifalls rauschen mit der bescheidenen stille tauschen in deines tales dunklem hain hier will ich all mein glut verlangen kühlen an den blühenden wangen deiner übgen flur und an deinem holden busen suchen dann der flüchtgen musen kunstgeweihter spur hoch auf des kloster berges gipfel wo unter dunkler tannenwipfel die heilge wallfahrtskirche steht wo der sturm gebietrisch weht daß mit ehrfurchtsvollem schweigen sich die stolzen tannen neigen vor dem heeren gnadenbilde das dort strahlt in himmels milde wo seiner eisgen kron noch nicht beraubt der schneeberg kühn sein königliches haupt hoch über österreichs berge streckt wo all dies hohe zur begeisterung weckt dort will ich sinnen über erdenfreuden schnell den träumen worte kleiden bunten wechsel in des menschen leben leiden dulden widerstreben des geschickes zauber walten will zum werke ich gestalten und wenn was ich auf deinen bergen sang der städter heitre gunst errang sind alle blümchen die ihr lob mir streut dir meiner süßen braut geweiht auf deine höhen will all mein glück ich tragen nur deinen klüften will ich mein geheimnis sagen in deine bäche will ich meine tränen weinen mit ihren wellen meinen gram vereinen so halte ich fest an meiner frommen liebe des neids der eifersucht gemeine triebe sie können niemals dieses bündnis enden denn buhlst du auch mit elementen wie darf ich erdenwurm es wagen der schöpfung triebe anzuklagen darf ich rechten mit dem blitz der aus donnerwolken zückt und den glühenden kuss auf deine felsenlippen drückt darf ich wohl den strom beneiden daß er deine adern kühlt oder mit dem westwind grollen der um deinen nacken spielt mit den hirten liedern die auf deinen alpen klingen mit den nachtigallen die in deinen wäldern singen mit dem morgen weil er dir so freundlich lacht mit dem abend weil er dich erröten macht mit der sonn weil sie ins aug dir schallt mit liebesglut mit dem mondlicht weil es nachts in deinen armen ruht mit dem echo weil's in deinen bergen haust mit dem sturm weil er in deinen locken braust und soll ich endlich die natur beneiden die reiche quelle aller lebensfreuden weil sie als treuer gatte dich beglückt und mit dir zeugt was mich entzückt nein danken muss ich ihrer himmelskraft womit sie so viel herrliches erschafft so will geliebte braut ich's mit der treue halten dich lass ich mit natur du mit der kunst mich schalten euch wei ich lieb all meinen freuden dankbarkeit dem himmel meinen geist und meinen leib der zeit und schließt mich einst die kunst aus ihrem tempel aus verbirg mein graues haupt in deinem grünen haus dann mag sich meine lebenssonne neigen dann will ich in dein kühles brautbett steigen in deinem schoß ruh mein gebein mein grabmal sei im gutenstein Ende von an gutenstein 2 an aus gedichte von ferdinand raimund aufgenommen für librivox.org diese aufnahme ist in der public domain an hamburg am 7 april 1826 wie oft zwei schiffe flüchtig sich begrüßen die nach verschiednem ziel die see durchsteuern und da sie sich erkannt kaum zeit gewinnen die holde freundschaftsflagge aufzustecken so haben wir in hamburg uns gefunden bloß um uns gegenseitig glück zu wünschen zu ferneren reisen die sie übers meer nach shakespeares ernstem heimatland und mich zurück nach ostreichs muntre hauptstadt führt und nur die hoffnung kann mich freundlich trösten daß sie einst auch den lauf nach süden richten und dort ihr schifflein still vor anker legen damit ich sie nach alter seemannssitte am bord der austria kann froh bewirten Ende von an aufgenommen von sonja an herrn gerstl aus gedichte von ferdinand raimund aufgenommen für librivox.org diese aufnahme ist in der public domain an herrn gerstl münchen am 31 oktober 1835 mit freundlichkeit hast du mich aufgenommen des gastes vorrecht hast du anerkannt aus herzensgrunde riefest du willkommen und reichtest mir zum gruß die künste hand es wollte unmut nie dein herz erfassen geweckt durch niedrer leidenschaft gewalt und niemals sah ich neidisch dich erblassen weil heller mich des glückes schein bestrahlt so nimm dafür auch meinen reichsten segen erfolge treulich dir von land zu land es ström auf dich des beifalls jubelregen und nirgends werde dein verdienst verkannt der ist des höchsten glückes krone wert der sie auf eines anderen haupt verehrt an herrn gerstl verführerisches tal von reichenau großart'ge friene riesig schön und auch vielleicht darum so häßlich ungetreu daß du den holden leib vom mai geschwängert des zarten frühlings ehlich eigentum dem ernsten wanderer zum genosse bietest und auch nach mir wollest geblicke sendest für immer mich an deinen reiz zu fesseln leicht könnt es dir gelingen käm ich nicht erst aus den armen meines süßen lieb dem still bescheidenen frommen guten stein noch in erinnerung schwelgend zu dir her zwar kann ich dir bewunderung nicht versagen du forderst sie mit stolzem ungestüm nicht ohne recht wer wollte sich erkühnen verachtungsvoll den blick von dir zu wenden belauscht er unverschleiert deinen reiz und sieht wie selbst mit gierigem verlangen gleich greisen die durch jugendreiz entflammt des schneebergs und des schweibwalds blicke auf dich niederstieren nein verehrung zoll ich dir du übke anmutsreiche schöne doch eben weil dein stolz mir lieb gebietet jauchzt mein verstand mein herz zieht kalt von dir nie lässt sich wahre lieb gebieterisch erringen bescheidenheit allein kann uns zur liebe zwingen an das fremdenbuch des talhofes zu reichenau an den hofschauspieler ludwig löwe aus gedichte von ferdinand raimund aufgenommen für librivox.org diese aufnahme ist in der public domain an den hofschauspieler ludwig löwe wer lebte einst und ist noch jetzt geehrt wer lebt noch jetzt und wird es einstens sein der's wirklich auch verdient daß sich's die welt erzählt daß er gelebt gewiß nur der der unermüdet stets nach wahrheit strebt in jeglichem geschäft der forschend kühn des lebens große fragen an sie stellt und nicht erbebt wenn sie ihr götterhaupt bei mancher hoffnung die er glühend nährt oft unerbittlich streng verneinend schüttelt der seines schicksals auftrag ganz vollbringt und nicht er glänzt vollbringung nur erheuchelnd bis ihn die welt auf dem betrug ertappt dies ist ein mann ein künstler was es sei wert daß das leben ihn willkommen heiße und so bist du so hab ich dich erkannt im glanz der mächtgen wahrheit bist du mir erschienen wahrhaft edles hast du mir vors aug gerückt drum ehr ich wahrhaft dich und bring dir dank für so viel schöne stunden die ich im anblick meiner göttin hab durchschwelgt o möchte dir das leben auch des wahren glückes friedenspalme reichen du hast's verdient du förderst seinen ruhm weil echte kunst das leben stets verschönert und glaube mir es ist nicht undankbar die kunst hat bei dem leben viel voraus sie soll nicht wahr sein bloß sie darf es auch wie oft hat wahrheit haß nicht im gefolge der künstler nur wird stets durch sie geliebt ende von an den hof schauspieler ludwig löwe aufgenommen von sonja fragment aus gedichte von ferdinand raimund aufgenommen für librivox.org diese aufnahme ist in der public domain fragment die poesie ist jener goldgewebte traum der nur vor das geweihte aug des doppelt wachen tritt sie ist der seele edelste und reinste schwärmerei weil sie den schwärmer nicht allein weil sie durch ihn die welt erfreuen kann weil sie ein traum ist der sie schrift verkörpern läßt noch keiner war der sich aufs moos hin strecken durft den schlaf beschwörend durch der flüche donner und zudem traume kühn gebietrisch rufen ich will daß du mir deine bilder zeigst so auch die poesie der götterhohe traum den keine formel band in unserer wünsche kreis vergebens sprich des sängers mund ich will ersinnen jetzt ein lied voll edler glut monolog könnt vollführen ich den plan ausgedachten hasses wahn wo die welt verwandelt wär in ein ungeheures meer von so schreckensvoller tiefe daß man selbst gefahr noch liefe obwohl asiens himalajen deren höhen den wolken dreuen ließ man sie als senkblei nieder sich dem auge zeigten wieder und aus diesem höllengrunde mit unmöglichkeit im bunde steckte kahl und unbelaubt kühn ein fels sein trotzig haupt und auf ihm so schöner traum ständ ein ungeheurer baum der so ewig fest verzweiget daß die windsbraut ihn nie beuget an den ästen frucht behangen müßte stolz die menschheit prangen und beseelt von rache feuer als eine riesig ungeheuer möchte ich solcher welt zum beben zwischen meer und himmel schweben dann mit stahl benervten armen würde ich ohne all erbarmen diesen baum mit macht erschüttern bis das vielen all die bittern all die faulen früchte ab und das weltmeer wird ihr grab nur die edlen glänzten oben um des baumes saft zu loben der bloß kerngefrucht besitzt und verlor was ihm nicht nützt plötzlich brächt dann eine sonne zu des auges höchster wonne aus dem finstren wolkenflor herrlich strahlend rasch hervor und nun sehe man im glanze in des baums smaragdnem kranze alles große dieser welt von der wahrheit licht umhält und mit myriaden augen wollt ich diesen anblick saugen doch wo bist du eitler traum luft verronnen ist der baum ausgelöscht der sonnenlicht auch den fels erblick ich nicht dunkel ist es um mich her und vertrocknet ist das meer darum schleiche ich zum kamin setze mich ans feuer hin leg die hände in den schoß schau den rauch gedankenlos an die dunkelheit aus gedichte von ferdinand raimund aufgenommen für librivox.org diese aufnahme ist in der public domain an die dunkelheit mich drängt's mit macht die leier zu erfassen dich zu beweinen arme dunkelheit es will mein geist dein trübes reich umfliegen und aus der seele schwebt der führer auf mein düsterer sinn ist's der mit dir verwandt sich selbst in deine zauberkreise band so sing ich dich denn melancholische tochter des lichtes und der alten finsternis die du den anblick deiner eltern fliehst dich scheuver birgst in grotten und in hainen wenn freude rauscht im leicht bekränzten saal in düstrer kammer weilst mit herber qual wohin der vater oft dir tröstend folgt mit sanftem strahlenblick bedauernd dich belauscht und liebreich deine spur erhält nur sie die finsternis das stolze weib die oft das schönste was der tag uns gab gefühllos tauchte in ihr schwarzes grab die von der ewigkeit gezeugt die welt gebären sah und sie verschlingen wird nur sie verfolgt dich arme dunkelheit von ihr vertrieben mit dem speer der nacht wirst du zum spiel der heimatlosen zeit die treulos stets veränderung uns nur beut die ewig altert und doch ewig blüht auch als erinnerung noch wie hoffnung grünt und doch sich hasst verdrängt und verjagt bis sie verrinnt in der äonen strom doch eben weil des schicksals grausamkeit so schuldlos dich zur unglückspriesterin weiht liebst du das heer armseliger brüderschaft die durch des glückes fluch verwandt nimmst sie in deine stillen hallen auf die oft das elend sucht und vor dem aug der welt verbirgst du mitleidsvoll das wehmutsreiche los des heiß bedrängten blicks in deinem dunklen schoß so such auch ich dich freudenarmes kind des strahlengottes der die welt entzückt wenn unter dicht belaubten bäumen du dein sinnend haupt lehnst an des waldes grün und fällt auf mich dein heiliger schattenblick im frommen traum umschwebt mich friedensglück wohl denen die deinem stillen tempel des goldenen friedens sanfter hauch umweht nur reinheit darf sich hoffnungsvoll dir nahen doch den verbrecher schreckst du dunkelheit und scheust ihn fort aus deinem heiligtum wo still nur thront verkannter tugend ruhm in schleiern tief verhüllt den starren blick dem traumgott zugewandt beglückst du doch so mild die welt entnervst der ahndung kraft wenn ihr prophetischer geist die parze schaut und hältst mit weiser hand den nebelschild unwissenheit vor grauser zukunft bildt so auch das glück wenn es von fern sich naht und leis ertönen läßt sein klingen spiel um nach und nach als sieger uns zu grüßen umschlingst du es mit dicht gewebtem flor und plötzlich stets vor dem erstaunten blick und glänzet doppelt schön das schnellgeborne glück und edel fließt du holde träumerin damit man dein vergisst im wilden rausch du weißt es schon der mensch in seinem wahn ist stets des undanks übermütiger sohn der selbst den wert des höchsten glücks nicht ehrt bis ihn die qual erst des verlusts belehrt es ist sein alter brauch im irren hoffnungswahn das durch begierd entflammt er stets die gunst des glücks nur sieht und undankbar auf den vergisst der sie ihm liebend hat gesandt drum eilst zurück du in die einsamkeit die dem bedauern dieser welt geweiht und so fließt still dein krankes leben hin und dein geliebter ist der sanfte abend der wenn der tag die blicke abwärts senkt mit leisem tritt sucht der geliebten spur und weinend dann auf flurenstille au ans herz dich drückt daher der abendtau ende von an die dunkelheit angelas nachruhm aus gedichte von ferdenand raimund aufgenommen für librivox.org diese aufnahme ist in der public domain angelas nachruhm in stiller nacht beim düstern lampenscheine hast du oft tief dein sinnend haupt gesenkt hoch wiegt dein nachruhm nun mit stolz das seine weil mit dem höchsten du die kunst beschenkt in fremden sprachen deinen geist verkündend fragt er die welt ob je ein dichter sang der seinen ruf durch höheres recht begründend die liebe seiner nation errang dir ist des ruhmes seltener doppelorden bewunderung und lieb zugleich geworden wer hat wie du fürs deutsche volk geschrieben hat jüngling mann und kreis gleich hoch entzückt wer völker lehrt verdient dass sie ihn lieben wer glück bereitet sei auch selbst beglückt warst du es auch und konntest du es werden ragt sehnsucht nicht aus deinem lied empor lädt ein gemüt das rein beglückt auf erden der weise lügt es oft es wähnt's der tor doch war's das leben auch an dir verbrochen du hast dich durch unsterblichkeit gerochen dein name lebt im frechen tod zum hohne der stets der welt zu früh das bessere raubt schon rüstet deutschland sich die marmorkrone zu drücken auf dein ewiges dichterhaupt ein monument wird einst der nachwelt lehren nicht wie du schriebst dies kündet nur dein lied das deutschland seltene männer weiß zu ehren und für der dichtkunst hoheit noch entglüht der himmel kann dir höheren lohn nicht bieten die erde that was sie vermag hinieden ob man anders mich als einsam sieht aus gedichte von ferdinand raimund aufgenommen für librivox.org diese aufnahme ist in der public domain ob man anders mich als einsam sieht stammbuchblatt wien den zwölften märz 1814 einsam bin ich selber in der menge strebe ich gleich zu sein wo menschen weilen einsam selbst im wildesten gedränge wer soll lust wer freuden mit mir teilen fremd sind die bekanntesten gestalten mir geworden und seit du mir fern schmerz allein und grab und trübsal walten weil ich stets sie pflege bei mir gern sie umschmeicheln mich doch ach sie haben meine ruh auf immer untergraben schlaue diener zwingen sie den herrn dich vergessen könnte ich's nicht erinnern wie du alles alles mir gewesen muss ich nicht in meinem trüben innern wie im aufgeschlagenen buche lesen lebe ich nicht allein in jenen tagen wo du mein warst ich vor allem dein als ich nie geglaubt dass leid und plagen könnten auf der erde möglich sein frage nicht mehr wie ich dich besessen für das leben nie kann ich's vergessen so in deinen himmeln denke mein wenn ich nicht der linden rauschen höre nicht des grases lispeln durch den wind wenn der kleinen sänger freuden chöre längst verstummelt meinem ohre sind wirst du dann bei lesung dieser zeilen die hier ausgezeichnet freundes hand sanft gerührt ein wenig nur verweilen sprechend ach auch diesen habe ich einst gekannt reisen sie glücklich vielleicht finden sie dort was ich hier vergebens suche ruhe ob man anders mich als einsam sieht gruß und abschied aus gedichte von ferdinand raimund aufgenommen für librivox.org diese aufnahme ist in der public domain gruß und abschied ins stammbuch des klavier virtuosen j e kessler breslau den 26 märz 1832 glaube nicht weil dem jokus ich diene fehle mir ernst in der männlichen brust ach vor melpomenens düstrer miene floh nur zu oft mir im leben die lust wie mich das eine tröstend erhebet zieht schon das andere mich kränkend herab wo mir ein freudiger augenblick lebet wird schon der zweite des ersteren grab fühlend bewährt sich dies jetzt auch im herzen da ich dir freund meine rechte hier reich denn es durchströmen mich freude und schmerzen sie gelten dem gruß und dem abschied zugleich gedichte von ferdinand raimund